Mein Gedicht heißt, grüner wird's nicht. Da stehst du nun, knöcheltief in den Startlöchern drin, bereit jetzt loszulegen. Doch du sagst, hey, auch der Startmoment soll stimmen, brauchst Zeit zu überlegen und so wartest du. Und du wartest schon so lange auf den einen Moment, ohne eigentlich zu wissen, woran man den erkennt. Und du hast so viele Ziele, aber trotzdem hältst du ihn. Doch allein dein guter Wille, der bringt dich dort nicht hin. Dann sagst du immer nur, die anderen blockieren dir dein Glück. Dabei stehst du dir selbst im Weg und hältst dich selbst zurück. Und Wittgenstein sagt, Sprache schafft Wirklichkeit. Und du redest und redest und es tut sich so wenig. Und die Tage vergehen und sie sehen sich so ähnlich. Denn nicht abstraktes Gerede über das, was nicht ist, sondern praktisches Leben postuliert, wer du bist. Taten schaffen Wirklichkeit. Es gibt nichts Gutes, außer man tut es. Du wirst nicht gelebt, sondern du kannst selber leben. Du wirst nicht bewegt, sondern kannst auch selber gehen. Wähle, was du erstrebst und dann kannst du es dir nehmen. Wer zu lang überlegt, der verpasst ein Stück Leben. Und frag dich nicht, was richtig ist, sondern frag dich, was du fühlst. Hör auf zu fragen, ob du kannst, sondern frag dich, ob du willst. Und wenn ja, dann zieh die Konsequenzen aus deinen Gedanken. Begib dich vom Denken ins einfache Handeln. Red nicht vom Danzen, sondern fang an zu tanzen. Nimm mal die Steine aus dem Weg und dann feuer deinen Startschuss. Lass die Laien los, fahr auf See und erneuer deinen Status. Verlass mal die Metaebene. Veränder mal die Draufsicht. So sicher es auch scheint, Leben in Gedanken taugt nichts. Und du kriegst, was du gibst, wenn du tust, was du liebst. Grenzen sind Phantome, gebaut von Angst bloß in Gedanken. Wenn du einmal um dich siehst, dann stehen da nirgends Schranken. Dein Weg ist frei, ganz bis zum Horizont und bietet klare Sicht. Nur gehen musst du noch alleine, denn das kann keiner für dich. Die beste Zeit ist immer jetzt und viel grüner wird es nicht. Nur gehen musst du noch alleine, denn das kann keiner für dich. Grüer Engelmann.